Ich weiß nicht, ob ihr schon die Trailer gesehen habt. Ich hab sie gesehen, ich hab Gänsehaut gekriegt. Ich schau umwerfend aus. Das wird ziemlich aufregend. Ich bin mir noch nicht ganz sicher, wie das Film wird, wenn ich mir jede Woche im Fernsehen sehe. Schau mal. Ich geh nächstes Jahr auf Tour. Und die Woche ist los. Und die wird mir voll gefallen, wenn ich ohne Kummer würde. Das wäre eine echte Faude. Ich kann es nicht erwarten, seitdem die Wurst sich in den Vordergrund gedrängt hat. Jetzt redest du schon von mir in der dritten Person. Irgendwie rennt es voll. Und ich liene Liebe Liebe jeden Tag. Und ich hab so eine Graude. Ich hab so eine Graude mit euch. Yes! Und... Habe ich was vergessen? Sonst wäre ich wieder geschimpft, weil ich irgendwas nicht sag. Irgendwas hab ich ja gesagt nichts. Erledigt. Let's go.